Hallo liebe Modellautofreunde, willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Heute stelle ich euch den Mercedes AMG GT vor. Und das ist jetzt der erste AMG, der auf meinem Kanal vorgestellt wird. Bis jetzt gab es nur normale Mercedes. Ne? Aber das geht jetzt los hier mit den Affalterbachern. Ich habe den Wagen fürs Video jetzt nicht extra wieder eingepackt, weil der steht bei mir in der Vitrine rum. Und ich zeige euch einfach die Verpackung. Moment. So, das ist der AMG-Karton, schwarz. Oben sieht man das Mercedes-Logo. An den Seiten ist gar nichts zu sehen. Hinten auch nicht. Da das Sichtfenster. Aber unten, wie gesagt, die üblichen Sachen. Und wir sehen hier, es ist von Norev produziert worden. Und hier seht ihr nochmal Mercedes-Benz oder Mercedes AMG GTS in der Farbe Iridium Silber. Und hier habt ihr nochmal die B-Nummer. Aber es steht alles wie bei jedem Modell bei mir in der Videobeschreibung. So, das war der Karton. Und wir machen einen kleinen Cut und sehen uns gleich beim Auto wieder. So, hier haben wir wieder das gute Stück. Und ja, mir gefällt dieser Wagen wirklich sehr gut. Vor allem seine imposante Schnauze hier, ja. Also der liegt wirklich sehr, sehr tief und mächtig auf der Straße. Ja. Ich habe auch eingangs ein Foto gezeigt. Wie gesagt, ist von Norev, Maßstab 1:18. Und dieses Modell ist meiner Meinung nach wirklich ja, sehr gut gemacht. Da gibt es meiner Meinung nach nicht viel auszusetzen, außer einen Kritikpunkt habe ich, oder vielleicht zwei. Aber das erfahrt ihr dann später im Video. Schauen wir uns erstmal die Front an, wie gesagt. Hier der große Mercedes-Stern. Die Querstange, wie es für AMG üblich ist. Also hier der Kühlergrill. Unten die großen Lufteinlässe. Und hier die Scheinwerfer mit den LED-Streifen. Sieht auch meiner Meinung nach sehr gut aus. Oben auf der Motorhaube sieht man nochmal die Luftauslässe. Und ich zeige euch mal schnell den Motorraum. Dafür muss man einfach hier unten so einen Nippel betätigen. Ja, hier. So. Und dann sieht man schon, geht der Kofferraum eigentlich auf. So. Ging etwas schwerer offenbar. Hier seht ihr den Motorraum. Ist natürlich jetzt nicht so detailliert, aber in echt ist ja auch viel Verkleidungsplastik drumherum. Für den Preis finde ich es eigentlich schon okay. Machen wir wieder zu. Von der Seite sieht er auch sehr imposant aus. Sehr langgezogene Schnauze, hier auch wieder die schönen Luftauslässe. Das Heck sieht auch meiner Meinung nach ziemlich gut aus, sehr breit. Hier sieht man den Schriftzug AMG, den Mercedes-Stern und hier selbstverständlich GT-S-Version. Die Lichter hier sind auch ziemlich ja, gut gemacht, finde ich. Unten die Auspuffrohre sieht man auch recht gut. Mit den Chromleisten unten dran, hier mit Diffusor. Sieht wirklich ja, sehr sportlich aus, wie ein AMG halt. Kommen wir schnell zum Innenraum. Nehmen dazu jetzt mal hier so ein Hölzchen. So, ich hole euch das Auto nochmal ran. So, hier sieht das besser. Das ist der Innenraum. Der ist wirklich sehr detailliert, wie man sehen kann. Auch wieder gute Arbeit von Norev, meiner Meinung nach. Fußboden ist sogar auch mit Stoffimitat. Ihr seht die Einstiegsleiste auch mit dem AMG-Logo drauf, was in Wirklichkeit ja auch leuchtet. Die Tür selber, könnt ihr hier sehen, ist auch ganz recht gut detailliert umgesetzt worden. Die mächtige Mittelkonsole und natürlich das Armaturenbrett. Ja. Und das Lenkrad ist natürlich auch wieder beweglich, wenn ich die Reifen bewege.
Hier hinten sieht man noch die nicht vorhandene Rückbank. Ich bin mir jetzt nicht ganz sicher, ob es die Option dafür gibt, aber ich saß jetzt selber schon mal in so einem Wagen drin und da habe ich jetzt auch keine gesehen. Es geht einfach gerade nach hinten oben zurück zum Fenster im Prinzip, also da ist nichts. Und eins muss man auch sagen, für große Leute ist dieser Wagen jetzt nur nichts. Also die werden da drin nicht so viel Platz haben. Ja. Im Kofferraum, der ja, jetzt natürlich wie ein Sportwagen natürlich nicht riesengroß ist, aber es ist ja auch immer noch ein Modell. Und zum Glück nicht das Familienauto für, ich sag mal, 4-köpfige Personen. Der Kofferraum ist auch wieder ausgekleidet mit Stoffimitat. Könnt ihr das sehen? Und ja, spektakulär ist es nicht. Ist okay. Und jetzt kommt hier einer meiner Kritikpunkte, und zwar die Kofferraumklappe hier selber. Das ist Plastik. Ja. Das Auto ist ja aus Metall gefertigt, aber die Kofferraumklappe leider nicht. Das hätte ich auf jeden Fall mir noch gewünscht, dass das auch im ja, Metall-Look wäre, beziehungsweise das Material. Ansonsten, das andere, was ich zu bemängeln habe, ist der Unterboden. Den hätte man jetzt noch etwas detaillierter machen können, muss aber jetzt auch nicht unbedingt sein. Ich meine, daher geht der Preis eigentlich auch schon wieder. Ja. Wie gefällt euch dieses Fahrzeug? Habt ihr es auch in eurer Sammlung? Und mögt ihr generell mehr AMG-Autos sehen in nächster Zeit, dann lasst es mich doch wissen in den Kommentaren. Gebt mir auch ansonsten anderes Feedback. Daumen nach oben, abonnieren, ihr kennt die ganze Geschichte. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dahin wünsche ich euch noch eine schöne Zeit. Macht's gut und vergesst nicht zu schmücken. Ab heute ist ja quasi offizieller Startschuss. Ich wünsche euch eine schöne Weihnachtszeit und wir sehen uns noch bis dahin und vielleicht habe ich ja noch ein besonderes Modellauto im Petto. Macht's gut, bis dahin, ciao.